Vous trouvez l'interview de son ancien compagnon de chambrée. Vous pouvez aussi voir de très belles photos d'époque et surtout une vidéo du ministère de l'Armée qui montre le sergent Smet qui ouvre son sac de lettres ou encore qui prend sa guitare. Vous pouvez continuer à lui rendre hommage sur le Facebook de France Bleu Alsace. Samedi à Strasbourg, un rassemblement en son honneur sera organisé parc de l'Orangerie à 14h. Un appel est lancé pour trouver des volontaires pour encadrer la manifestation sur la page Facebook Rassemblement de soutien à Johnny Hallyday. La décision a été confirmée hier. Le journal L'Alsace va fermer son imprimerie à Mulhouse. C'est le patron du groupe EBRA, Philippe Carly, qui l'a annoncé. Cette filiale du Crédit Mutuel gère les activités presse de la banque. 70 emplois vont être supprimés. L'imprimerie du journal L'Alsace doit fermer au premier trimestre 2018. Un appel à la grève a été lancé hier. Le journal n'est pas paru dans sa version papier aujourd'hui. La proposition sur les dons de RTT et de congés pour les aidants est examinée aujourd'hui à l'Assemblée nationale. Un texte pour élargir le dispositif qui existe déjà pour les salariés ayant un enfant malade ou handicapé. 9 millions de Français salariés aident un proche ou un parent dépendant. Défaite de Monaco hier en Coupe d'Europe de football. 5-2 à Porto, Monaco qui était déjà éliminé. Ce soir, on connaîtra le nouveau ballon d'or. Le Portugais Ronaldo est favori pour un 5e trophée. Et puis une affiche prestigieuse aux mondiaux de hand féminin en Allemagne. La France affronte l'Espagne. Ce soir, c'est à 20h30. Du côté du ciel, Nadine, c'est plutôt pas mal aujourd'hui, non ? Mais oui, journée agréable. Dès le lever du jour, les nuages sont plutôt présents en plaine et dans les vallées au-dessus de 300 mètres. Mais il va y avoir une belle journée qui s'annonce finalement. Attendue pour ce jeudi. En fin d'après-midi, les nuages se feront plus nombreux avec une nouvelle dégradation. Le vent dans les voiles aussi en montagne à 90 km/h qui se poursuivra pendant la nuit. 8 degrés pour vos maximales en plaine. 3 à 1000 mètres d'altitude. Demain, froid, averse. Un samedi d'hiver a été annoncé pour ce 9 décembre. Et pour votre dimanche, pluie ou neige, le ciel hésitera. Nous, on n'hésite pas. On file avec francebleuelsace.fr vers des idées de sortie. Jonathan Gottemaria. Gute Morgen Nadine, Gute Morgen Nolle, marqué auf Neuweiler, Neuvillers-les-Savernes, où l'on vous invite dimanche, le 17 décembre, faire un Weihnachtskonzert. Alors ça va être un beau concert de Noël, c'est dans une abbatiale, donc c'est toujours un peu une ambiance particulière, dans l'abbatiale Saint-Pierre et Saint-Paul, avec différents artistes, par exemple du Elsässer Varietätsstädel, Christine Le Rossignol, Walter Scholz, la trompette d'or, enfin vraiment il est très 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 talentueux, avec un jeune trompettiste très talentueux, Gianluca, qui sera là, et aussi une star du Schlager allemand, Frank Petersen, qui chantera également avec un chœur alsacien, l'Écho des Anges. Il sera d'ailleurs avec nous d'ici 40 minutes sur francebleuelsace.fr dans notre studio pour en parler. Et vous pourrez déjà réserver auprès du 06 50 14 59 15. Voilà, les billets sont à trouver. Sinon, le jour même, l'entrée est de 20 € pour un très très beau concert de Noël. Schöner Tag et à très vite. À bientôt. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und da machen wir wieder auf Elsassisch. Was ist denn da los? Was machen wir? Wir haben die Woche von der Arbeit geredet. Wir haben genug jetzt von der Arbeit geredet. Jetzt können wir ein bisschen denken, aus die wir lang geschafft haben. Also auch ein bisschen ruhige Kinder, gell? Warum nicht von der Rande reden? Und hoppla, ist sie schon im Studio. Dani Kreuz. Guten Morgen, Anni. Guten Morgen, Jonathan. Guten Morgen, Binon. Geht's? Prima. Ja? Prima gut. Mit dem Schnee, wie wir kennen, sind wir zufrieden? Keton, ja. Kann wiederkommen. Ja. Das gehört. Oh, Weihnachten. Wir warten noch ein bisschen. Ja, voilà. Also noch besser zu uns fahren können. Rutschen. Ah, ja. Aber nicht ausrutschen, gell? Achtung. Rutschen. Wir werden von der Rande reden. Da gibt es Neuigkeiten über Jänner. Jänner, ja, natürlich. Die CSG. Wir werden auch sehen, du ist ein Treffen in Straßburg. Aber Achtung. Ja, das ist... Du musst es nicht auf dem Kalender schreiben. Nein, es ist schon alles besetzt. Da werden wir wieder man kann es doch sagen. drauf kommen. Wie immer werden wir auch ein bisschen wieder erwähnen, wenn wir Trends bekommen. Wie, wenn, wo, was. Weil ich weiß es nicht jeder und sind vielleicht nicht dazugekommen, wie es vielleicht zuerst kommuniziert haben. Werden wir sehen, wenn ich endlich Trends freuen kann und bekommen kann. Und sowieso alle freuen um 0388 25 12 12. Schmetterlinge lieben die Sonne, doch seit du da bist, sind sie ständig bei mir. Das Eis der Sehnsucht
Haut ist durch deine Liebe zerronnen. Und ich lebe, liebe und lache wieder durch dich. Du musst ein Engel sein. Du musst ein Engel sein. Wie kämst du denn sonst in mein Herz hinein? Du musst ein Engel sein. Ein wahrer Engel sein. So ehrlich, bezaubernd und schön können nur Engel sein. Seit du da bist, bin ich wie neu geboren. Dieses Glücksgefühl ist so groß wie noch nie. Seit du da bist, ist alles stärker geworden. Die Liebe, das Leben, die Hoffnung und ich. Du musst ein Engel sein. Du musst ein Engel sein. Wie kämst du denn sonst in mein Herz hinein? Du musst ein Engel sein. Ein wahrer Engel sein. So ehrlich, bezaubernd und schön können nur Engel sein. Du musst ein Engel sein. Du musst ein Engel sein. Wie kämst du denn sonst in mein Herz hinein? Du musst ein Engel sein. Ein wahrer Engel sein. So ehrlich, bezaubernd und schön können nur Engel sein. Du musst ein Engel sein. Du musst ein Engel sein mit dem Nick P. auf francebleuelsass.fr. Engel, ah la la, so schöne Lied lernen wir nochmal auf France Bleu Elsass. Engel ist du im Studio, neben dem Tannenbaum, es ist Danny Kreuz. Wie wir Engel nur gute Nachrichten bringt für die Rente. Ja. Und also jetzt nächstes ab Jänner schon einmal. Ab Jänner, ja, das ist wie jedes Jahr, Anfangsjahr, kann man dann einen Brief bekommen, dass nach der Situation auf den Stieren, dass man vielleicht CSG abgezogen kriegt oder ein bisschen mehr und, oder ob man gar keine Post bezahlen. Und es kommt auf den Stierzettel an, auf der Revenu Fiscal de Référence, wie auf den Stieren, auf dem Stierzettel steht. Und da brauchen wir uns gar keinen, den Zettel gar nicht schicken, weil das ist da jetzt doch die Zeit. Die zweite Woche im Dezember gehen wir uns mit den Stieren, mit dem Computer, geben wir die ganze Information, kriegen wir nicht gesendet. Und sie schicken uns ihre. Also das ist Wird das automatisch gemacht. keine Angst. Nein, es ist gerade nur auf die Zahl, wie man dran kriegt im Jänner. Aber noch ist noch etwas gesehen, auf ein bisschen rebondieren, auf, wie er vorher gesagt hat, verlang arbeiten. Weil auf gut kann man kann nämlich ein Rennen bekommen, wenn man ein Trimester geschafft hat. Wenn man zum Beispiel für Frauen, wie ein bisschen geschafft haben, dann gehen sie heiraten und voilà, haben sie Kinder und kümmern sich um das Foyer zum Beispiel. Aber die Frauen effektiv können dann auch ein Rennen bekommen und wenn sie nicht viel geschafft haben, in dem Moment, dass sie ein Trimester kotisiert haben, dann kann man natürlich die Kinder, Trimester für die Kinder kann man auch dazu rechnen und dann mit ab 62 kann man dann ein Rennen verlangen. Und natürlich ist es natürlich auf der Zahl da, es ist nicht viel, aber nun kommen noch manches Ding dazu kommen. Nicht viel ist besser wie nichts, sagt man alles, gell? Ja. Sowieso in dem Moment, dass im Leben, dass man geschafft hat und das kotisiert ist worden, es ist jetzt egal, ob es jetzt der RSI ist, auf der MSZ Bürokost oder bei uns oder schon irgendwo anders oder im anderen Land, kann man sich immer freuen, ich habe kotisiert für das Altersrente, was bekommt man von irgendwo etwas, kann man sich schon freuen. Und was
was auch wichtig, wenn wir anders mal schon gesagt haben, alles gilt sogar Chômage, gell? Ja, enfin, es gilt. Das soll heißen, für das Chômage, das nennt man dann Interruption involontaire du travail. Und oder für dass man nicht schuldig, enfin, nicht gestraft wird und noch der Rent. Für 50 Tage im Chômage kriegt man einer Trimester. Das kann natürlich nützlich sein, mit 62 für deine Topplan zu haben. Voilà, man muss nicht denken, es gilt nicht und probieren, ja, polter, gell? Das ist wichtig, probiere ich immer polter. Und ich denke, wenn jetzt eine Situation changiert, bon, das ist für die Rentner zum Beispiel, man geht deménagieren oder man changiert von Bank, natürlich muss man das alles sonst erkennen, sonst schreiben. Aber zum Beispiel für den Arbeiter changiert, bist du krank, oder für die Frauen, wie jetzt durch das Kind kriegen oder deménagieren, changieren von Arbeit. Es ist immer für Früher, was kannst du gehen, und was muss man aufheben. Das sind Zettel. Für den Chômage, alle Zettel, wie man kriegt vom Pôle emploi. Attestation. Wenn man krank ist, natürlich das von der Krankenkasse, der Krankenzettel. Da steht drauf, wie viel Tage, dass man krank gemeldet gewesen ist. Und wenn man in Rente ist, natürlich die Zettel. Und Zollteil, natürlich, das ist schön, Zollteil zu aufzuheben. Weil es kann manchmal sein, dass auf der Karriere fehlen manche Zollteil. Und dann machen wir es, wenn wir die Zollteil haben. Und so, Güter Rotschläge gerne uns heute morgen auf France Bleu Elsass mit Rani Kreuz von der Garsat, wie mit uns ist, haben ihre Freude 0388 25 12 12. Eure wichtig, alle Papiere polten. Und wenn ihr Freude habt, wenn ihr in Rente gehen, das alles werden wir auch ein bisschen erwähnen in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Je t'écris un mail un peu démonté où je te dis que t'es belle, belle à en crever. Je te parle de la lune qu'on ira toucher et que s'il y a pas de lune, je t'en inventerai. Je t'écris un mail vieux comme le passé où j'ai plus de sommeil à force de penser. Je t'y déclare ma flamme, je me suis pas foulé, j'ai regardé mon âme et j'ai recopié. C'est pas un poème, c'est même pas des fleurs, mais ça vient quand même de ce que j'ai de meilleur. C'est pas un poème, non même pas des fleurs. Je te dis juste que je t'aime, même si ça te fait peur. Je t'ai écrit un mail un peu dérisoire, mais c'est le genre de mail que j'aimerais recevoir. Ça parle du bonheur qui existe sûrement quand on n'a plus peur d'aller de l'avant. Je t'ai écrit un mail car mes nuits je les passe à rêver que tes scènes que je croise dans ma glace. Je te dis que tu me rends dingue, même quand tu fais rien. Ton regard me déglingue et ça me fait du bien. C'est pas un poème, c'est même pas des fleurs, mais ça vient quand même de ce que j'ai de meilleur. C'est pas un poème, ou non même pas des fleurs. Je te dis juste que je t'aime, même si ça te fait peur. Je t'ai écrit un mail. Je t'ai écrit un mail que je t'enverrai pas. Était-ce essentiel? Ça on saura pas. C'était pas un poème, non c'était pas des fleurs, mais ça n'est quand même de ce que j'ai de meilleur. C'était pas un poème, ou non même pas des fleurs. Je te disais que je t'aime et du fond de mon cœur.
Une Lettre mit dem Grégoire Neichkeit 20 noch nie. Ihr könnt Brief schicken in der Karsat auch, vielleicht, wenn man freut. Ja. Oder Also, lieber eine Mail. Nein, Briefe haben wir nicht mehr so gerne. No, wir müssen natürlich geben wir Antwort, das ist kein Problem. Also, noch kann man anrufen, 39 60. Wenn es mit dem Anrufen nicht geht, no, ist natürlich auch der Site, das ist der www.l'assuranceretraite.fr. Da kann man natürlich ganz viele Dinge finden und kann man uns auch schreiben. Das ist wie Brief, aber nur elektronisch und dann gibt man auch Antwort in 2 Jahren. Und Post vielleicht nicht einmal nicht. Oder uns anrufen am 083 25 12 12. Und das hat Astrid gemacht heute Morgen von Bannfalden. Guten Morgen, Astrid. Guten Morgen, Guten Morgen. Was hat noch von Wetter da in Bannfalden? Schöne Sonne für Ah, den la, la. Moment, aber natürlich kalt, 0 Grad. Es macht gut, gell? Ja. Wir haben drauf gewartet. Astrid, ihr habt eine Freude für Dani von der Karsat Marorisch zu. Ja, bonjour Annie. Bonjour. Ich habe meine Relevé de Carrière gelöst auf dem Site Ja. und ich habe 3 Kinder. Und da steht drauf, dass das muss justifié sein. Ja. Justifié. Ja. Was muss ich da für Papiere? Ja, also noch steht drauf, à justifier, man geht die Trimestre für Kinder, geht man justifier mit dem Livret de Famille. Wenn er dann ihre Rente einreichen bei uns, Männer auf dem Dossier steht drauf, eine Fotokopie vom Livret de Famille. Livret de Famille steht der Acte de Mariage und stehen laut Kinder drauf. Ist der Acte de Naissance eine Fotokopie. Und dann, was noch im Dossier muss sein, das ist eine Déclaration sur l'honneur. Das bekommen wir noch dann noch, wenn er es ausfüllen und unterschreiben, Déclaration sur l'honneur für jedes Kind, das noch natürlich bekommen haben und das noch aufgezogen haben, dass das Kind eine Charge bei ich gewinnt ist. D'accord. Und das ist justifié. Voilà. Ah, gut, prima. Also, jetzt habe ich schon meine Antwort. Voilà. Gerade eine Fotokopie vom Familienbeispiel. Vom Livret de Famille, ja. Ja. Und noch recht kriegt es nur mit einem Brief, gell? Nicht gleich. Nein, nicht gleich. Nur, ja. Und du musst unterschreiben, den Namen, Vornamen, Datum, wie sie geboren sind. Und ja, und der Papa, das Geburtsdatum und die Nummer de Sécurité Sociale vom Papa, ja. Aber voilà, Astrid, wir rufen aus, wir haben die Antwort gebraucht haben. Und wenn nicht, können wir das nächste Mal wieder anrufen, wenn Dani da ist, gell? Ja, wunderbar. Also vielmals merci und schöner Tag. Aber wir wünschen schon eine schöne Weihnachtszeit, Astrid, und bis ein anderes Mal wieder, gell? Und du, France Bleu Elsass, haben ihre Freude, so wie Astrid 0388 25 12 12. Ich werde Rente und Anni, wie gesagt, man kann nicht auch manchmal treffen. Zum Beispiel in Straßburg, aber da ist jetzt schon komplett Es ist komplett, für sie selber, dass es ganz schnell geht. Man hat im Monat kann man ein Rendezvous nehmen und gleich anrufen. Das ist dann der 0388 65 24 97. Da kann man anrufen, Rendezvous zu nehmen. Aber bon, das ist am 12. und am 13. Dezember. Das ist in der nächsten Zeit, nächste Woche. Da ist schon alles besetzt. Nächste in Straßburg, das ist im Februar. Hornung. Also werden wir wieder davon reden. Und sowieso kann man das ganze Jahr treffen an der Karsat, gell? Kann man Rendezvous nehmen. Ja, genau, anrufen für Rendezvous. Wenn man nicht bis im Hornung warten kann. Ja, natürlich, wenn es dringend ist. Wenn etwas Spezielles ist, ja, kann man immer, natürlich, für uns anzutreffen, für zu kommen, auch auf der Seite, kann man auch Antwort geben. Und sowieso, der Site l'assuranceretraite.fr, da finden wir auch alles und kann man auch schreiben. Ja, natürlich, und so wie Astrid, der Relevé de Carrière, kann man sehen, wie das man ist. Mit den Kindern ist alles drauf, man kann selber drauf machen, also geht schon. Und die Kinder gehen auch Trimester, gell? Kinder, genau, Trimester. Wenn man dann, also nur, das ist dann für die Frau, die kriegt 4 Trimester für Grossesse, Maternité. Und gibt es auch 4 Trimester für die Education. Und es ist, wie ich gesagt habe, der Zettel, dass wie zu ausfüllen ist, möchten wir wissen, ob die Kinder an Charge gewöhnt sind, die ersten 4 Jahre. Und dann bekommen sie noch 4 Trimester für die Education. Das sind dann im Gesamt 8 Trimester. Das soll auch heißen, die 4 ersten Trimester für die Geburt, das ist nur mit Mama, wie sie kriegt. Natürlich, weil sie das Kind getragen hat. Das ist noch so. Und die anderen 4 Trimester für die Education, das kann der Mann kann die verlangen. Und das bei der Karsat ganz einfach? Oder ganz einfach, das dann schreiben, für selber. Aber da müssen wir schon schreiben, vor den ersten 4 Jahren vom Kind.
Da müssen wir schon ein bisschen vordenken. ja, vordenken. Effektiv, nicht wenn man 60 ist zum Beispiel. Aber also, wie gesagt, in Straßburg ist komplett für das nächste Datum, aber im Hochnung werden wir natürlich das wieder im Januar durchgehen, als die Leute können inschreiben. Und wie gesagt, wir werden schon in ein paar Minuten mit dem Pierre Nuss vom Site l'assuranceretraite.fr reden. Bleiben mit uns. Wenn ihr eine Frage habt, könnt ihr uns immer noch schreiben oder uns freuen auf dem Répondeur 0388 25 67 68. Anni, vielmals merci und schöne Weihnachten noch. Schöne Weihnachten. Ich Bis auch. nächstes Merci. Jahr. Und bis nächstes Jahr. Mit der Rande immer noch. Immer noch mit der Rande. Vielleicht wird es besser. Ja, wir freuen uns drauf, dass wir etwas morgen kommen. Völlig kann er uns helfen. Wir werden sehen. Merci. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.